Die Beziehung zur Natur hat uns gereizt und so sind wir auf diesen Hund gekommen. Fossi ist acht Jahre alt. Er ist eine Kreuzung aus Collie und Pudel und er hat viel Zeit in der Maske zugebracht, um so auszusehen. Er liebte die Kinder am Set. Er ist sagenhaft und so lieb. Der ruhigste Hund überhaupt und super professionell. Braver Junge. Braver Junge.